guten morgen liebe leserin liebe leser liebe zuschauer liebe zuschauer ja ich denke mal morgen geht es etwas später los oder heute muss man ja sagen und bevor ich jetzt noch einem schönen geburtstag noch mal vielen dank für die vielen glückwünsche trotz dass ich ja bei facebook eigentlich fast gar nicht schreiben konnte im letzten jahr waren es dort weit über 500 dann noch viele bei vk kommen also ich habe ungefähr so runde 600 glückwünsche gezählt in beiden netzwerken erfahrungsgegnügen manchmal noch welche nachträglich am tag danach ja da wollte ich mir dafür bedanken und ja nach meinem neujahrsgruß es ist nun mal so dass ich ist geschrieben worden mit einem anderen text und mit einem anderen für andere stimmen und zwar die von agneta und anna fried und halt nicht für die männerstimme aber sollte halt mal ein anderer neujahrsgruß werden und nun lief gerade noch ein lied bei dieser mdr tanz bis in den morgen veranstaltungen so wie man es nennen soll was mir immer wieder in meiner jugend sehr gut gefallen hat und daran wollte ich mich noch mal probieren und ich denke mal das kriege ich besser hin von der tonlage her ist ein bisschen schwierig weil es ein paar pausen gibt aber ich hoffe ich bekomme es trotzdem hin los geht's ich muss nur kurz wieder die karaoke version starten manchmal gehe ich meine straße ohne blick manchmal wünsche ich mir mein schaukelpferd zurück manchmal bin ich ohne rast und ruhe manchmal schließe ich alle türen nach mir zu manchmal ist mir kalt und manchmal heiß manchmal weiß ich nicht mehr was ich weiß manchmal bin ich schon am morgen blüht und dann such ich trost in einem lied über sieben brücken musst du gehen sieben dunkle jahre überstehen sieben mal wirst du die asche sein aber einmal auf der erde schein manchmal scheint die uhr des lebens still zu stehen manchmal scheint man immer nur im kreis zu gehen manchmal ist man wie vom fernweg krank manchmal sitzt man still auf einer bank manchmal greift man nach der ganzen welt manchmal meint man dass der glücksstern fährt manchmal nimmt man wo man liebe gibt manchmal hast man das was man doch nicht über sieben brücken musst du gehen sieben dunkle jahre überstehen sieben mal wirst du die asche sein sieben mal wirst du die asche sein aber einmal auch der helle schein über sieben brücken musst du gehen sieben dunkle jahre überstehen sieben mal wirst du die asche sein aber einmal auf der helle schein sieben drücken Rücken musst du gehen, sieben dunkle Jahre überstehen. Siebenmal wirst du die Asche sein, aber einmal auch der helle Schein. Das war's. So ein bisschen ein Morgenstehauf-Hupferl und ich hoffe, es gefällt euch. Ja, ich wünsche euch einen schönen Neujahrstag. Euer Igon. Ciao. Ich wünsche euch einen schönen Tag.